So, hallo, der Heimwerker wieder mal. So, und jetzt habe ich hier mal wieder eine Enttäuschung. Wieder mal. Mal ihn wegnehmen, das ist hier zu viel. Der Hersteller hat hier, was er gut gemacht hat, zwei Akkus mit beigepackt, mit Ladegerät, also Ladekabel und dergleichen mehr. Ich habe jetzt schon mal alle beide Akkus leer gespielt und gut. Was Positives an dem, er hat Licht und er hat Sound. Das ist das Positive. So, aber in der Werbung im Internet wird suggeriert, dass ich mit dem Bagger Erde bewegen kann. Das kann ich nicht. Geht nicht. Geht gar nicht. Der Arm geht automatisch. Ich kann ihn nicht ansteuern. Ich kann ihn nur so ansteuern, dass ich sage anmachen. Und dann geht der Arm so lang, zieht zu sich ran. Oder andersrum, er schiebt von sich weg. Aber ich kann mit dem keinen Sand aufnehmen. Ich kann mit dem nicht baggern. Wozu ist das ein Bagger? Frage ich mich. Und dann wird im Internet suggeriert, mit dem kann ich baggern, indem der jetzt Sand drin hat und hat ihn so ein bisschen verstreut. Ne? Das sieht man auf den Bild da. So, das kann ich schon mal nicht. Dann hat er hier vorne ein Schild, was auch nicht elektrisch bedienbar ist. Das muss ich von Hand bedienen. Ne? Ich kann beispielsweise keine Erde gerade schieben. Ne? Das geht nicht, weil ich den nicht ansteuern kann. So, also kann ich das nur manuell. Der Arm, ja, der macht alles, bloß keine Baggerarbeiten und dann brauche ich keinen Bagger. Damit geht der Spielspaß dermaßen in den Keller. Ich kann mit denen durch die Gegend fahren, das kann ich. Berg hoch, Berg runter, macht er. Der dreht, auch bis zum Anschlag und dann knattert es wieder, muss ich wieder andersrum drehen. Warum wird da kein Schleifkontakt genommen? Wenn man schon ein Drehwerk macht, dann kann man doch einen Schleifkontakt nehmen, dass der ewig rumdrehen kann. Nein, wieder Anschlag. Und ich muss ehrlich sagen, ich habe schon einiges an Bagger jetzt gehabt. Und der hat sich eigentlich im Internet sehr gut dargestellt und weil er, wie gesagt, das Schild hatte. So, und dann kam er hier an, ich habe den ausgepackt, dachte ich, holla. Na gut, rausgenommen, aufgeschraubt, Akku rein, hier aufgeschraubt, Batterien rein, eingeschalten, da lief der. Dann hat er seine Geräusche gemacht, hat Licht angemacht. War super, fand ich klasse. So denke ich, na guckst du mal, was du mit denen alles machen kannst. Dann habe ich hier alle Knöpfe ausprobiert, tralala und hast du nicht gesehen? Und dann bin ich nachher auf den Arm gekommen und dann wollte ich mal gucken, mal sehen, was man machen kann hier mit dem Arm. So, und dann kann man hier so draufdrücken so und dann macht er automatisch. Zieht ran, immer wieder. Hoch, runter, hoch, runter, hoch, runter. Der geht gar nicht tief. Das, was da hier dran ist, nennt man Tieflöffel. Ne? Das ist ein Tieflöffel. Macht er aber gar nicht. Der schleift oben auf die Erde lang. Man merkt so richtig, dass ich so ein bisschen sauer bin. Ne? Genau so sieht's aus. Und das bin ich eigentlich auch. Weil wenn eine Baumaschine hingestellt wird, dann muss ich damit auch arbeiten können, richtig. Dann ist doch der Spielspaß gegeben. Mit dem kann ich durch die Gegend fahren. Ja, und das war's dann aber auch. Wie soll ich mit einem Bagger, warum soll ich mir jetzt einen Bagger kaufen, mit dem ich nicht baggern kann? Mit dem ich nicht unten ein Loch wühlen kann? Dann brauche ich doch den Bagger gar nicht. Dann kann ich mir das doch schenken. Ne? Das ist doch im Endeffekt nachher, ist das doch so, sehe ich das verkehrt? Ich glaube nicht. Ja, und somit bekommt der hier auch bloß seine 2 Sterne. Weil er hier was suggeriert, was er nicht macht. Und das macht er nicht. Mit dem kann ich kein Loch ausheben. Oder ein LKW beladen. Da könnte beispielsweise, wenn ich jetzt mit 2 Jungs bin, könnte einer den Bagger nehmen, dann fahren wir an den Sandberg. Und dann können die den ganzen Tag, der eine hat einen LKW, der andere hat einen Bagger. Und dann können die den ganzen Tag den ganzen Sandberg einmal umsetzen.
und wieder zurück. Aber nicht mit dem. Und da ist der Spielspaß ganz schnell hinüber. So, und daher Ende des Lied für den 2 Sterne. Mehr gibt's da nicht. Es tut mir leid, aber das ist keine Bohrmaschine. Plätzchen abladen. Nö, ist so der Beste. Also, ich lade das hier ab.